Also los. Lass nicht noch mehr Schande auf uns Derwisch-Lehrlinge fallen. Der Koch hat gesagt, wir sollen noch ein Bragläufer-Biest bringen.
Los, beweg dich! Die Fürstin wartet. Dann wollen wir mal sehen, was die Fürstin zu diesem Spion sagt. Leon! Was zum Teufel? Wer bist du? Ich bin das Letzte, was du in dieser Welt sehen wirst. Wohl kaum. Wir müssen hier raus. Hier ist es nicht sicher. Oh nein. Leon, alles in Ordnung? Ich glaube schon. Los, verschwinde von hier, schnell! Warte, Schwester. Ich habe noch was für dich. Du bist also die, nach der wir im Dorf gesucht haben. Du bist weit gekommen. Für jemand, der nie die Kunst des Tötens gelernt hat. Ich werde den Frieden wiederherstellen, ob es dir gefällt oder nicht. Frieden? Es gab nie Frieden und es wird auch nie welchen geben. Eine friedliche Welt hätte gar keinen Bedarf für einen Orden wie den unseren. Das sind starke Worte. Also, wer bist du? Oh, wo sind meine Manieren? Ich bin die Meisterin der Derwisch-Assassinen. Und du bist das Ziel meines Auftrages. Also bist du der untote Fürst, den ich besiegen muss, um das Gleichgewicht wiederherzustellen. Ja, ich mag untot sein, aber ich bin erst der Anfang. Ich bin höchstens der Torwächter. Mein Meister ist dein wahrer Feind. Es ist wirklich schade, dass du ihn nie kennenlernen wirst. Zumindest nicht mehr in dieser Welt. Denn jetzt werde ich meine Mission abschließen. Mein Meister wird sehr zufrieden sein. Denn nun, da die einzige verbleibende Bedrohung beseitigt ist, wird uns niemand mehr aufhalten können. Dein alter Orden wird hier sein Ende finden. Ich lehre meine Assassinen schnell zu töten. Aber für dich werde ich mir ein wenig Zeit lassen.
Du hast den ersten Schritt gemacht, aber das war nur der Anfang. Die Macht deiner Klinge ist gewachsen, aber deine Todesmächte sind kaum vorhanden. Du musst auch die Energie des Geistes meistern. Auf dem Pfad der Toten sollst du wandeln, um sie zu täuschen und an dich zu binden, auf dass sie deine Gehilfen werden. Die Fürstin war nicht allein schuld an meinem Zorn? Sie hat die Wahrheit gesagt. Sie ist nur eine von vielen. Und der untote Fürst herrscht über Venedig und könnte bald die Seelen aller beherrschen. Alles war seine Idee. Und wenn es ihm gelingt, seine langjährigen Bestrebungen in die Tat umzusetzen, wird das schreckliche Folgen haben. Wer ist er? Erzähl mir mehr. Sophistos ist der Einzige, der dir mehr erzählen kann. Er sollte das gefährlichste Hilfsmittel in deiner Welt vernichten, damit es dem Feind nicht mehr in die Hände fallen konnte. Das schwarze Grimoire. Was ist das schwarze Grimoire? Du wirst Sophistos suchen und sicherstellen, dass das Grimoire vernichtet wurde. Ich werde alles tun, was mich meinem Geliebten näher bringt. Er ist immer bei dir. Das weißt du. Er wird versuchen, dich zu schützen und sich damit selbst in Gefahr bringen. Verlass dich nicht zu sehr auf ihn. Jetzt geh, meine Tochter. Ich werde Sophistos finden und alles über das schwarze Grimoire erfahren. Das wird sich zeigen. Es wird Zeit, dass du Vertrauen in mich setzt. Du bist nicht diejenige, der ich nicht vertraue. Du bist ein Bandit, oder? Nur diese grauen Banditen kommen vom Wassertor hierher. Seit die da unten sind, muss ich woanders schlafen. Das Wassertor ist wieder sicher, kleiner Freund. Hey, dann bist du ein Held. Wenn ich groß bin, werde ich ein Held, genau wie du. Erzähl mir was über dich. Ich mache Botengänge für die Leute, weißt du? Hafen, Arsenal, äußerer und innerer Bezirk. Ich kenne sie wie meine Westentaschen. In den Straßen ist es nachts sehr gefährlich, aber kein Bandit kriegt mich zu fassen. Meine Eltern sind tot, also schlafe ich auf der Straße. Sonst noch was? Wo ist es sicher, sich auszuruhen? Hier ist es nachts nicht sicher. Du solltest zur Gaststätte im Handelszentrum gehen. Einfach über eine der 3 großen Brücken gehen. Wo kann ich Arbeit finden? Ich weiß nicht so genau. Also es gibt den Orden des Heiligen Siegels. Die sind aber nicht sehr nett da. Und sie kämpfen viel. Dann gibt es noch die Schattenflügel. Manchmal mache ich Botengänge für die. Sie bezahlen immer gut. Und im inneren Bezirk gibt es das Netz der Maske. Aber von denen hört man nicht viel. Hast du jemals etwas über Sophistos gehört oder etwas über magische Bücher? Bücher? Keine Ahnung, von was du da sprichst. Aber warte mal,
Die Leute sagen, dass es da einen Kerl gibt, der komische Sachen mit Papier und Schriftrollen macht. Er heißt Nox und wohnt in den Hintergassen. Ich kann dich hinführen, wenn du willst. Vielleicht ein andermal. Bis später. Neu in der Stadt, wie? Vielleicht kann ich erklären, wo es lang geht. Ich suche nach Büchern. Bücher? Es gibt in diesem Bezirk hier kein Bücherhaus. Lesen können doch sowieso nur komische Leute. Wo wir gerade von komischen Leuten sprechen, die meisten von denen wohnen in den Hintergassen, die sich im nordöstlichen Teil dieses Viertels befinden. Wo sind die Quartiere der Wache? Unsere Garnison befindet sich in einem Turm des Handelszentrums. Ach ja, und es gab mal eine Nachtwächtergilde im östlichsten Teil des Bezirks. Und ich glaube, irgendwo läuft nachts auch noch eine Nachtwache herum mit ziemlich schwerem Gepäck. Wie komme ich zu den anderen Stadtteilen? Die anderen Gebiete erreicht man über das Tor zum inneren Bezirk. Es befindet sich am östlichsten Ende dieses Viertels. Wo ist der Hafen? Oh, das ist ein gutes Stück Weg. Hinter dem inneren Bezirk und dem Arsenal. Aber es gibt noch eine weitere Anlegestelle, wo Schiffe entladen werden können. Und zwar im inneren Bezirk. Danke. Ich habe dir gesagt, dass wir uns wiedersehen werden. Wie machst du das? Wieso können wir uns hier sehen und miteinander sprechen? Der Tod ist anders, als du denkst. Er ist nicht das Ende, sondern eine andere Art der Existenz. Eine Existenz, die aus vielen Ebenen und Daseinsformen besteht. Und doch kannst du bislang nur einen Bruchteil davon erkennen. Was ist das Geheimnis dieser Statuen? Deine Welt ist mit der Welt der Toten verwoben. Es ist wie ein engmaschiges Netz. Und wo sich die Knoten befinden, sind die Kräfte am stärksten. Das sind die Orte, an denen wir uns begegnen können. Es klingt seltsam, wenn du es deine Welt nennst. Wir sind jetzt voneinander getrennt. Damit müssen wir uns abfinden. Beide. Wie kannst du mir diesmal helfen? Ich kann dir die Fähigkeit geben, sie zu sehen. Was meinst du? Wen? Die Toten.
Jemand ist hier gerade rausgerannt, als wäre der Teufel hinter ihm her. Quer über den Marktplatz und hinein in die Hintergassen. Ah, ein neues Gesicht in der Stadt. Interessiert an der Jagd? Ja, ich möchte mehr wissen. Ich verkaufe Jagdzubehör und kaufe tierische Rohstoffe zu einem guten Preis. Zudem kann ich Rüstungen anpassen, aber nur was Ledermaterial angeht. Und ich beherrsche die Fertigkeit, Tiere auszunehmen, die ich dir beibringen könnte. Was bietest du nochmal an? Ich verkaufe Jagdzubehör und kaufe tierische Rohstoffe zu einem guten Preis. Zudem kann ich Rüstungen anpassen, aber nur was Ledermaterial angeht. Und ich beherrsche die Fertigkeit, Tiere auszunehmen, die ich dir beibringen könnte. Zeig mir deine Waren. Frisches Obst! Sieht gut aus. Was verkaufst du hier? Das Frischeste vom Frischen. Koste einen Apfel. Sie sind selbst gezüchtet. Sie sind wundervoll. Eines Tages werde ich ein Restaurant eröffnen, in dem alle Speisen und Getränke aus Äpfeln hergestellt werden. Bitte zeig mir deine Waren. Wie kann ich dir helfen? Was verkaufst du hier? Lampen und Lampenöl. Außerdem bin ich immer interessiert, Antiquitäten zu einem besonderen Preis zu erwerben. Bitte zeig mir deine Waren. Brot! Was verkaufst du hier? Brot, hast du keine Ohren? Brot, Brot, Brot. Erstklassige Ware, sehr gesund. Oh, und Süßigkeit. Nicht sehr gesund, aber sehr lecker. Dann lass mich das Brot mal ansehen. Sieht gut aus. Frisches Obst! Bitte zeig mir...
kennen sich die beiden. Halt ein. Was ist dein Begehr? Ich bin ein Händler von einem weit entfernten Ort. So. Und was verkaufst du? Nahrungsmittel. Aha. Dann muss ich etwas Brot oder einen Apfel als Warenprobe fordern. Bitte sehr. Vielen Dank. Bitte tritt ein. Schaut, sie könnte es sein. Du hast recht. Es könnte jeder dieser Reisenden sein, die Venedig unkontrolliert betreten und verlassen. Wir müssen unterbinden, dass Fremde umherstreifen, ohne beobachtet zu werden. Dein Herr muss in dieser Angelegenheit entschlossen vorgehen. Venedig muss abgesperrt werden. Dann findet ihr die Person, die ihr sucht. Der Doge wird dem Wunsch meines Meisters Folge leisten. Er wird die Stadt jeden Augenblick abriegeln. Ich bin über eure Fortschritte erfreut. Ihr seid zynisch wie immer, Milady. Ich werde nun mit meinem Meister reden. Natürlich wirst du das. Halt! Was willst du? Ich möchte das Amphitheater betreten. Nur wohlbekannte Händler haben Zutritt zum Amphitheater. Und wärest du wohl bekannt, dann wärest du mir wohl bekannt. Irgendwelches Rohmaterial auf Lager, Kollege? Dann gib es mir. Was kaufst du ein? Ich kaufe Rohmaterial, wie beispielsweise Erz, und zu einem guten Preis. Normalerweise reise ich nach San Pasquale, um Kupfererz zu kaufen. Aber dort ist es gerade nicht so rosig. Was jedes Kupfererzangebot nur noch interessanter für mich macht. Was kann ich für dich tun? Wie kann ich das Amphitheater betreten? Wo ist das Problem? Jeder bekannte Händler kann das Amphitheater betreten. Oder du könntest einen freundlichen Händler bitten, für dich zu sprechen. Ich, für meinen Fall, würde für Leute sprechen, die aus den Bergen kommen, da eben genau dort das Kupfererz herkommt. Ich komme aus den Bergen. Tatsächlich? Ich habe es mir schon gedacht, als ich deinen Dialekt hörte. Dann lass uns mal reingehen. Dieser Händler ist wohl bekannt da, wo ich herkomme. Lasst uns eintreten. Was kann ich für dich tun? Lass uns handeln.
Wie schön, ein neues Gesicht zu sehen. Ich bin der oberste Kaufmann des Handelszentrums. Was ist dein Begehr? Handel, Botengänge oder beides? Hast du Arbeit für mich? Schön, schön, aber ich habe noch nie von dir gehört. Du solltest dir erstmal einen guten Ruf erarbeiten. Der Hauptmann der Stadtgarde kann dir da sicher weiterhelfen. Und der Richter ebenfalls. Was verkaufst du hier? Wir verkaufen vorzügliche Waffen und wir nehmen gebrauchte Waffen in Zahlung. Beides zu einem guten Preis. Zeig mir deine Waren. Willkommen zurück. Was ist dein Be... Zeig mir deine Waren. Ah, siehst du nicht, dass ich zu tun habe? Es ist eine zeitraubende Aufgabe, das Eigentum des Dogen gegen das Gesocks von der Straße zu verteidigen. Vielleicht brauchst du Hilfe beim Verteidigen des Eigentums des Dogen? Naja, innerhalb des Handelszentrums befindet sich natürlich alles in bester Ordnung. Jenseits der Brücken sieht es aber schon ganz anders aus. Nachts streichen Banditen durch die Straßen. Für mutige Glücksritter, die sich trauen, die Quartiere der Schurken auszuheben, habe ich immer ein kleines Sümmchen parat. Banditen jagen? Sollte das nicht eigentlich die Stadtwache tun? Wachen? Die nachts auf Banditenjagd gehen? Was kümmern uns denn schon die Straßen des äußeren Bezirks? Der Doge weiß schon, was richtig ist. Und er lässt uns die wichtigeren Einrichtungen schützen. Es gab da mal eine Nachtwächtergilde, aber die hat der Doge geschlossen. Wenn die Leute nachts sicher sein wollen, warum schließen sie dann nicht einfach ihre Türen ab? Hört sich interessant an. Wo sind die Banditenquartiere? Sehr schön. Hör zu. Die Banditen besitzen 2 Quartiere in diesem Teil der Stadt. Folge ihren Spuren dorthin bei Sonnenaufgang. Und dann mach sie fertig.
Kommst du wegen der Aufträge? Hast du Aufträge für mich? Auf dem Marktplatz gibt es ein Problem mit dem Brunnen. Unten in den Katakomben gibt es ein großes Problem mit den Greiferbiestern. Erzähl mir mehr über den Brunnen. Der Mechanismus des Brunnens ist wohl beschädigt. Ich habe schon einige Wachen dorthin geschickt, aber sie sind noch nicht zurück. Der Mechanismus befindet sich in den Katakomben unterhalb des Marktplatzes. Du kommst über den Kanal dort hinab. Erzähl mir mehr über die Biester in den Katakomben. Diese aggressiven Biester sind einfach überall. Irgendwo muss ein Nest sein, das wir noch nicht gefunden haben. Steige hinab in die Katakomben und suche das Nest. Du kommst über den Kanal dort hinunter. Bis später. Ein Held wird versagen und übel geschieht, nimmt er sich keine Zeit für eines Barden Lied. Erklimmst du mit Mut eine wackelige Leiter, so findest du Schätze, Getier und so weiter. Oh, verdammt. Das ist das 3. Mal diese Woche. Ich hab die Schnauze voll. Hallo, dort drüben. Hast du kurz Zeit? Womit kann ich dir helfen? Schau dir das an. Schau dir den Garten an. Das ist das Werk eines Wühlers. Muss ein besonderer sein. Normalerweise buddeln sie niemals bis hinauf ans Tageslicht. Du siehst aus wie ein Abenteurer. Kannst du mir nicht irgendwie helfen? Wo finde ich diese Kreatur? Er ist direkt unter uns. Geh durch den Kanal in die Katakomben. Dort findest du ihn. Ich habe spezielles Lampenöl, das das Biest anlockt. Töte es und bring mir zum Beweis sein Fell. Ich hoffe, du weißt, wie man Tiere ausnimmt. Wenn nicht, kann es dir ein Jäger beim Marktplatz beibringen.